Raum voller Stimmen und alle werben um mich. Ein Leben voller Persönlichkeiten, doch keine davon bin wirklich ich. Identitätsoptionen präsentiert auf dem Silbertablett. Ist doch recht nett, wer bin ich wirklich? Wie gebe ich mich, was ist mein Schein? Ist doch recht lustig, alles auf einmal zu sein. Wie aufgespannt auf der Folterbank zieht's mich hin und her. Ich weiß nicht mehr, wer ich wirklich bin, und mich reißt's in zwei. Flüchte mich währenddessen zwischen Bücher, Berge und Arbeitsaufträge. Lerne, arbeite, um der Realität zu entgehen. Versteck mich zwischen Maskenbällen und Social-Media-Kanälen. Ein schöner Schein, um mich nicht mit der eigentlichen Frage zu quälen, wer ich bin. Ich gehe unter zwischen sein Wollen und Tun müssen. Im Raum voller Stimmen, die alle um mich werben, mir meine To-Bes erklären. Zu dumm, zu dick, zu vorlaut, zu nett, zu anders, zu chaotisch, kleide dich mal adrett. Du bist Tochter? Gehorch. Freundin? Sei lieb. Studentin? Lern brav. Und Mensch, sei perfekt. Das Leben ist hart. Hast du's nicht endlich gecheckt? Im Geschrei voller Stimmen klingen die Worte der Bibel nur leise, fast provokant. Denn welche der Geist Gottes führt, die sind Gottes Kinder. Denn ihr habt nicht einen knechtischen Geist empfangen, dass ihr euch abermals fürchten müsstet, sondern ihr habt einen kindlichen Geist empfangen, durch welchen wir rufen, Abba, Vater. Und plötzlich, doch leise, bekommt das Wort Ich Bin eine neue Dimension. Bin nicht mehr aufgespannt auf der Folterbank der möglichen Identitätsoptionen, sondern eingebettet im Wahrheitsmeer, sicher umschlossen von Gottes Worten, der sagt, du bist geliebt, mein Kind. Nicht bestimmt durch deine To-Bes und To-Dos, deine Spitzen, Erfolge oder Niederschläge. Musst dich nicht zwischen den Rollen deines Lebens entscheiden, sondern darfst ganz in meiner Gegenwart verweilen. Hervorkriechen von deinen Social-Media-Kanälen und einmal, nur einmal deine Maske abnehmen. In dieser Welt voller Stimmen, die dich innerlich zerreißen, darfst du dem Wort glauben, das dich ganz macht. Darfst du dem Gott trauen, der hinter die Masken sieht und dich durch und durch liebt.